Als reicher YouTuber habe ja genug davon. Action. So, wir sind heute wieder sondeln und ich bin wieder mit Alex unterwegs. Hallo, Grüße an alle. Alex hat irgendwie ein ziemlich fettes Signal gehabt. Ja, um die 90 so. Wir haben es nochmal wieder abgedeckt, weil wir haben gesehen, das scheint so eine Art Kiste zu sein. Und ich bin wirklich gespannt, ob es nur der Deckel ist oder ob es wirklich eine Kiste ist. Erstmal ist hier eine ganz normale Kiste, die viereckig ist. Und hier unten kann man sehen, ist so was wie ein silberner Verschluss dran. Als wenn die in zwei Hälften aufzuklappen geht. Ja, dann hoffe ich doch für dich, dass das nur ein Deckel ist. Das ist nur ein Deckel. Da haben sie bloß ihr Essen drin gemacht, ey. Der ganze Aufwand. Der ganze Aufwand, das ganze Zurückkommen, ja. Aber es muss eine Kiste gewesen sein, weil Na doch, ja hier, doch. so Verschluss. Aber ich denke mal, hier werden sie auch ihr Essen drin gemacht haben. Hier siehst du ja Messerkratzspuren drin. Das werden sie zweckentfremdet haben für Für ein Blech. Kochen oder für Backen. Oder. Das sieht schon sehr nach Kratzen aus. Ich habe hier mein Ding drauf gebraten, hier mein Ei oder meine Schnitzel oder irgendwas. Kein weiteres Signal leider. Aber es sah erstmal so aus. Es war spannend. Ja. Naja, wir suchen weiter. Wir sind nämlich an der Stelle, wo ich damals die Koppelschlösser gefunden habe. Zu viert heute mal. Und vielleicht kommt ja doch noch ein Koppelschloss. Das wäre natürlich super. So, soll ich mal hier was Besonderes vorbereiten? Ich werde hier mal meinen Rucksack angehen. Und werde mal hier was rausholen. Und zwar für Rico und für Sonic. Werde ich jetzt hier mal verstecken. Und da Moos. Werde ich das hier mal so reinschieben. So. Ein bisschen zumachen. Und dann habe ich ja hier noch einmal, wo Sonic drauf steht. Das stecken wir mal hier drin. Auch hier ein bisschen Moos aufmachen. So. Kommt mal her, ich habe hier ein Signal. Was ist denn? Da habe ich ein Signal gehabt. Da müssen wir mal gucken, was da schön liegt. Wir haben mit 78 drin abgehackt, aber Hier? ja. Wer soll das gerade in Ecke? Ja, mach doch mal. Was ist das? Warum steht denn da mein Name drauf? Was ist noch mehr? Rico? Hier ist was, wo dein Name drauf steht. Soll ich das öffnen? Mach das mal auf, genau. Ich glaube, da hat irgendeiner was. In der Ostern jetzt. Mit der Zustand. Du auch, ja? Ja, ich hab's zerrissen. Sollen wir jetzt ein SS-Schuh? schauen wir mal, was drauf steht. TSR 99 Bund. Der ist nicht, naja, aus der 14. Von der Bundeswehr. Aber da lag noch mehr. Oh, das ist richtig scharf hier Wie, vorne. da lag noch mehr. Ja, da kniet Ey, man da drauf. ist noch mehr. Wirklich? Ja, ey. Also, aber ist auf jeden Fall schon mal sehr geil. Danke, Alex. Ja. Aber woher weißt du, dass das von Alex ist? Na, weil er das hier hin platziert hat. Also, da ist ein Also. Dosenöffner dabei. Da ist ein Löffel dabei. Du hast ein Messer. Ne? Hier ist ein Messer. Und eine Gabel und ein Messer. Okay. Das kann man sehr schön benutzen Sachen von die Trend hast. für Outdoor-Aktivitäten, So. wenn man da Und? mal im Wald was essen will. Was Und Leckeres. du kannst damit auch deine Dose aufmachen. Oder Flaschen. Und Bier. So. Jetzt schauen wir mal, was der Alex hier noch. Nee, was der Sonnengott uns hier versteckt hat. Das wird Ja, mein Gott. Was ist denn das? Ja, da schaut's her. Was ist denn das? Damit endlich mal mein Pinpointer an mir dran haften bleibt. Ja. Unglaublich. Wo ist der denn, der Pinpointer? Und warte. Weg. Hast schon verloren, ist so spät. Dann musst du den Schlüsselring einziehen. Hier gibt's keinen. Hier kommt ein Schlüsselring ran. Ja. Da an diese Stelle. Guck mal, hier können wir das auch durchmachen. Oh, warte mal. Warte mal. Guck mal, meins ist schon ganz ausgenudelt. Siehst du das? Aber er ist nicht länger. Hier wird Deiner nie ist ein getauscht. bisschen länger. Ja. Soll ich das gleich mal ranmachen? Natürlich doch. Du hast nämlich noch einen Slot frei bei dir an deiner. Ein Slot. Na gut, ich wechsle das mal um. Und Alex filmt mal weiter. Oh, ich kriege ihn nicht drin. Wir drücken jetzt mal.
fertig. Einfach nur so. Guck dir das an. Wie ausgenuddelt das schon ist. Siehst du? Ich muss ja erstmal einen Ring drin machen. Brauchst du dann noch ein Loch durch. Guck dir das an, passt alles perfekt. Ja. Ja, das ist ja noch bei dir so ein Slotfeuer gehabt, wo du hinter gesteckt hast. Hast du mir das gezeigt? Nee, das habe ich dir nicht gezeigt. Ja, Alex, also, ja, cool, ne? Also, und wie krieg ich jetzt wieder die Gabel darin? Ja. Wird in den Dosen noch reingeschoben, glaube ich. Der Löffel musste unten zum Schluss. Der Löffel, dann die Gabel und der Messer verkehrt rum. Na, jetzt werden wir mal gucken, wie die Jungs das machen hier. Irgendwas erzählen. Nee, Das werden wir vielleicht demnächst mal brauchen, wenn wir hier im Wald vielleicht mal von dir einen Schnitzel zubereitet bekommen oder so. Oder falls du uns mal eine Wurst grillst oder so. Alter, wie so eine kleinen Jungs, oder? Ich weiß nicht, wie das hier hören. Ah, so kommt das nämlich. Ich habe mir nämlich auch erst zeigen lassen. Ich habe ja auch noch ein Original bei, Geht ja nicht. als Muster. Geht ja nicht, geht ja nicht, geht ja nicht. Was, du hast ein Original? Na, ich habe noch ein Muster bei. Er hat ein Originales und schenkt uns hier so eine billigen Imitate. Nee, Das stimmt denn nicht. das ist genau das gleiche. Hier. So muss das eigentlich. Und da oben gibt es noch so eine Rastnase. So, Rastnase. guck mal. Hier so. So muss es doch. Hier so. Nee, das ist zu groß. Ja, aber es passt. Der Messer muss hinten zum Schluss. Und das rastet da oben ein. Das Messer ist doch zum Schluss. Ich hole mal meins auch noch mal raus, dann gucken wir uns mal das Muster an. Ich habe ja auch noch mal eins hier für mich, falls ich auch mal im Wald was essen muss. Nimm das mal, Stefan, genau. Mach das mal auseinander, mach mal die Verpackung ab, genau. Die kaputt reißen? Mal nicht zeigen, wie wir uns hier anstellen. Ja, ist so lustig. Aber dann kratzt es dagegen. Also ich würde eher sagen so. So sieht's aus, wenn es zusammengepackt ist. So. Das reicht. Hey. Das Messer. Löffel, Erst Gabel, Messer. Und das Ganze rastet oben ein. Löffel. Gabel. Nicht bei mir. Mit Messer wird verkehrt Also umgesteckt. so. Und dann kommt die Hülle rüber. So? Fehlt der Piekser? So? So. Ach, erst das Messer. Hier. Guck mal. Hier. So, dann haben wir hier die Lücke. So. Ja, erst Messer. Dann hier durch die Lücke durch. Ja klar, sonst würdest du dich ja schneiden. Dann die Hatte doch Gabel. Ich hatte doch. Nee, dann So hatte ich es doch gehabt. Dann Löffel. Also, no. Wir nehmen das hier, ja, und ziehen das, wir drücken das hier raus. Wir sind übrigens schon bei 11 Minuten. Da kann man auch eine lange Folge von drehen, wie die Messer jetzt zusammengesteckt werden. Also, Hier, guck, hier, da ist das Messer. Und dann kommt der Rest. Hier. Fertig. nee. Doch! Dose öffnen. Löffel. Schmarrn! Wieso Löffel? Nein! Warte mal. Hier! Löffel, Messer. Hol mal ihn. Warte, nee, erst Messer, dann Löffel, weil es nämlich länger ist. So. So. Ach, das ist mir einfach zu hoch. Nee, so genau, das wird da reingeklickt. Jetzt hast du zerlegt. Ah, du musst- und jetzt weiß keiner mehr, wie ihr hört. Ich habe noch ein Bild davon gemacht. Du musst aber erst Du musst es übereinander. Löffel, den Löffel, die Gabel und Das ist ja dann. ganz einfach. Zack. Und dann dran hier schon. So, jetzt kommt. So. Genau so. Echt? Ja. Zeig mal. Ist ja schon geändert. Hier. Nee, das ist falsch. Nein, das ist nicht. Warte mal, ich muss jetzt hier mal. Also doch ja. erst Messer. Du hast Ich muss mir auch noch mal angucken. Ich habe es noch nicht ausgepackt. Also dauert es dann nochmal 11 Minuten. Gabel und Löffel drüber. Genau. Fertig. Naja, sag doch. Ja, hatten wir doch richtig. Sag mal. Wollt ihr uns denn erzählen? Denkt ihr, Ja, denkt ihr, wir denkt können ihr, das wir sind nicht? völlig behämmert oder was? Ey, jetzt weißt du auch, warum sie bei der Wehrmacht einen Göffel erfunden haben. Das ist euer persönliches Essversteck. Da wird jetzt immer auch zu Hause von gegessen. Aber ich brauche eigentlich nur ein Messer. So, jetzt hat jeder ein schönes Essversteck. Und wo ist jetzt das Essen? So, haben weiter gesondet. Und ich habe hier ein Müllloch. Das ist voller Scherben und voller Zeug. Ich habe eben diesen Schraubenschlüssel rausgeholt. Den nehme ich auf jeden Fall mit. Den mache ich wieder schick. Vielleicht. Mal sehen. Dann habe ich noch was gefunden. Diesen Löffel. Jetzt ist er weg. Moment. Was hast du denn Schönes? Was ist denn das?
Das sieht ein bisschen aus wie ein Knopf, ne? Ja, aber, ne? Ja. Auf jeden Fall habe ich noch ein Stück Löffel gefunden. Moment, holt gerade raus. Alle haben schon irgendwas in den Taschen. Ich habe ein Sicht von dir gehabt. Da ist ein Stück Löffel. Könnte Luftwaffe sein, aber leider fehlt die Hälfte. Er hat die Brille gefunden. Von Anemone. Schöne Grüße an Anemone. Das könnte Anemones Brille sein, weil die war ja auch mal hier mit, wo wir Koppelschlösser gefunden haben, ganz viele. Von welcher Marke ist die? Steht nicht drauf. Aber naja, ich ich habe bin ja auch ganz cool. Ich setze die einfach mal auf die Sonnenbrille. das sieht gut aus. Mhm. Ich habe eine Gabel gefunden. Auf dieser Gabel steht drauf: früh auf. Das war bestimmt die Minen, der die gehört hat. Sonst konnte ich jetzt erstmal nichts erkennen, außer hier hinten sind noch, ist noch ein Stempel, 90. Eine 90 steht drauf. Ja, und ganz viele Sachen. Die Gabel nehme ich auf jeden Fall auch mit. Ich möchte gerne den Zuschauern noch was erklären. Das ist eine Flasche, die habe ich auch schon zu Hause. Hier steht Pyrozin drauf. Jetzt fragen sich die Zuschauer bestimmt, was es ist. Dann kann ich dir genau sagen, aus welcher Zeit das kommt. Das ist nämlich eine Flasche mit Feuerzeugbenzin aus DDR-Zeiten. Das war damals Pyrozin. Schön. Und was ist das? Erklär's mir. Ich würde sagen, dass das vom Glas ist. Ja. Was wird das so sein? Das haben wir schon ein paar Mal gefunden. Wir haben hier wieder hygienischen Gummischutz aus Berlin-Neukölln. Und zwar Dublosan. Geben Sie das mal her. Der alte Verdächtige wieder. Immer die gleichen Dinger. Sehr schöner Zustand noch zu, aber leer, so wie es scheint. Also ich denke mal, derjenige, der das weggeschmissen hat, hat dann irgendwie ein bisschen Spaß gehabt. Das kann durchaus sein. Oder auch nicht. Alex schreit durch den Wald, er hat... Oh, das sieht ja ganz schick aus. Machen wir die Piepe aus, das brauchen wir jetzt nicht. Das hörst du im Video, das nervt immer. Warte mal. Frauenschaft. Interessant. Nationalsozialistische Frauenschaft. RZM. Da steht RZM. Dann nochmal ein M1-63. Und die Nadel ist nicht dran, die liegt vielleicht noch da drin. Das ist in einem sehr guten Zustand. Lies mal vor, Alex, was hast du dafür rausgefunden? Die NS-Frauenschaft, kurz NSF, war die Frauenorganisation der Nationalsozialistischen Deutschen Arbeiterpartei NSDAP. Sie entstand im Oktober 1931 als Zusammenschluss mehrerer nationalistischer und nationalsozialistischer Frauenverbände, wie dem bereits 1926 in Berlin entstandenen Deutschen Frauenorden DFO. Fortan unterstand die Frauenschaft der NSDAP Reichsleitung. Mädchen und junge Frauen fielen die Zuständigkeit des Bundes Deutscher Mädel BDM. Das ist ja der Vorstand gewesen, ne? Lass ihn da schwenken, aber ich will es auch mal sehen. Rico hat uns einen Knopf gefunden. Du willst das auch mal sehen? Dann komm doch mal her. Der Knopf. Der Knopf, den interessiert ihn. Den zeigen wir gleich, den Knopf. Der Rico hat auch einen sehr schönen Knopf gefunden. Sieht aus wie eine Himbeere. Lag unter der Eiche. Interessant. Also so einen Knopf habe ich noch nie gesehen. Auch nicht. Hier? Da muss ich mal einen Knopfexperten fragen. Matze grüßen. Matze kennt sich aus mit Knöpfen. Matze kennt sich aus mit Knöpfen, ja. Das ist der Knopfbeauftragte. Na gut. Ich guck mal, ob da noch die Anstecknadel drin ist. Ja, die müsste da sein. Die ist erst frisch abgegangen. Die ist nicht frisch abgegangen, weil ich den ganz leicht nur ausgebuddelt habe, der nicht sehr oberflächlich. Hat er echt noch die Nadel gefunden? Mit dieser kleinen Spule da. Das liegt ja nicht an der Spule, sondern an denjenigen, der dahinter sitzt. Genau, und am das Gerät Detektor. bedient. Oh, da habe ich ja wieder eben gerade... Hier? Hast du gleich eine Rochen vor Schreck, ja? Ja. Nee, aber ist Danke.
F75, das ist bei denen so. Der kann ganz kleine Mini-Münzen finden, das nervt manchmal, aber auch wenn du so eine kleine Pixel immer Der gute alte Fischer F75. Ich habe auch mal einen kleinen Fund gemacht jetzt, und zwar eine D-Mark. Datum kann ich jetzt gar nicht erkennen. Eine D-Mark. Ich weiß noch, wie ich eine D-Mark gefunden habe. Am Strand, wo so kleine Kinder dabei waren. Die haben mir zugeguckt. Da haben sie mich gefragt, ob ich schon was gefunden habe. Und da habe ich gesagt, ja, eine D-Mark von 1976. Oder irgendwie so ein Datum war das. Und da haben die ganz doll gestaunt. Oh, von 1976. Ja, für so Kinder, die in den Euro reingeboren sind, für die ist das alt. Aber für mich ist natürlich so eine D-Mark nicht so alt. Aber das ist trotzdem ein interessanter Fund. Werden ja auch immer älter, die D-Marks. Ja, die anderen suchen noch fleißig. Ich habe eine kleine Feuerkuhle gebaut, ziemlich tief. Und habe hier auch ganz viel Erde und ein bisschen Wasser habe ich auch mit. Und ich werde jetzt hier so ein bisschen so ein Mini-Feuer machen und dann eine Glut ansammeln. Weil der Alex hat nämlich noch Würstchen mit. Und die wollten wir gleich hier noch über die Glut halten und ein bisschen brutzeln. Mal sehen, ob ich hier eine kleine Glut erschaffen kann. So, ich habe ein paar Würstchenstöcker geschnitzt. Würstchenspieße. Und da ist eine Glut. Wenn ich jetzt das Licht ausmache, sieht man das ziemlich gut. Aber ein bisschen mehr muss es noch werden. Es wird doch mal Zeit, ey. Mal Zeit, dass wir kommen, wa? Gesellst du dich jetzt hiermit zu mir und Natürlich geselle ich mich jetzt zu dir. zum gemütlichen Lagerfeuerplatz? Zum gemütlichen Lagerfeuer, genau. Mal mein Equipment hier oben hinstellen. Glut war nicht heiß genug. Wir haben nochmal eine neue Glut angesetzt. Gleich ist es soweit. Dann können wir die Würstchen an die Glut wieder ranmachen. Ja, eine nette Unterhaltung wäre schön jetzt. Ich bin noch hier. Ja. Werden wir mal den Themenkoffer rausnehmen und werden uns mal über irgendwas unterhalten. Was war denn dein allerbester Fund? Mein allerbester Fund tatsächlich heute, das Ja, allgemein. Frauenordnteil. Und in aller Zeit? In der gesamten Sondelzeit? Seit du sondelst? Eine preußische Feldbinde. Sichtfund auf dem Feld. Und von einer Schwesternhelferin die Brosche. Und natürlich auch Mützenadler. Ja, der Mützenadler, den ich letztens hatte, war schon ein besonderer Fund, weil so einen hatte ich noch nie. Ich habe auch dann einen gefunden.
Aber so ein Luftwaffenwissenadler ist ja immer noch was Besonderes. Besonders alte Funde finde ich dann auch sehr interessant. Also Ich habe so eine nicht Reise immer nur wie gefunden. Zweiter Weltkrieg oder so. Erster Weltkrieg finde ich auch sehr schön. Dieses Koppelschloss, was ich habe aus dem Ersten Weltkrieg. Was der Nelson geschenkt hat. Na, das gleiche, so ein gleiches habe ich ja mal gefunden mit Silberauflage. Ja. Das war auch, freut mich bis heute immer wieder, wenn ich das sehe. Ach, Stefan auch hier. Hallo? Sondelt da um uns rum. Na gut, jetzt machen wir mal die Würstchen ran. Jetzt haben wir eine anständige Glut. Knistert auch richtig. Stefan seins oder was? Die ist von Stefan, ja. 50 Pfennig, 1876. Die hast du jetzt hier gerade gefunden? Schönes Ding aus Silber. Und was noch? Und dann kam später diese hier irgendwann mal. Auch 50 Pfennig. Nee, erst kam die hier. Deutsche Reich, der Bundesrepublik Deutschland. Die Würste machen hier Räuche. Die machen sogenannte Wurstgeräusche. Ja, das ist auf jeden Fall gut heiß schon. Da kommt ein Fuchs. Wir warten jetzt, bis ihr zur Wurst kommt und nicht, bis ihr wartet, bis die Wurst zu euch kommt. Frage nicht, was die Wurst für dich tun kann, sondern was du für die Wurst tun kannst. Ja. Ja, die Würstchen, die werden so langsam, die brutzeln auch schon, machen die Räuche und werden immer mal so ein bisschen gedreht. Ist ganz gut geworden. Die esse ich jetzt erstmal. Oh, jetzt kommt ein Stück Stock mit abgebissen. Das ist schon recht kalt. Was sagt der Maßgaus? Was haben wir für Temperatur? Schauen wir mal nach. Minus 0,2 Grad. Ich mach die noch mal ein bisschen heiß hier. Willst du denn alle? Was großes? Großes, ja. Nee, nicht so groß. Kalt ist. Das geht richtig gut, wenn du das an die Seite hältst. Ja. Wo ist deine Wurst? Der eingeschmiegt. Hast du die schon aufgegessen? Nee.
Jetzt qualmt sie richtig. Jetzt ist sie richtig gut. Hier so schön an den Seiten halten, wo kein Qualm ist. Na gut, dann verabschieden wir uns erstmal für heute. Ich hoffe, die Folge hat euch gefallen. War ein bisschen Sondeln, ein bisschen Lagerfeuer, ein bisschen was essen. Und mal schauen, was wir das nächste Mal machen. Sicherlich auch wieder sondeln gehen. Und ja, ist nicht immer so einfach, was zu finden, ne? Das ist harte Arbeit. Ja, wenn es euch gefallen hat, macht einen Daumen hoch. Wenn nicht, dann macht halt einen Daumen runter. Schreibt einen Kommentar. Und ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder mit dabei. Und wenn ihr wieder neue Videos sehen wollt, nicht vergessen, die Glocke zu aktivieren. Dann werdet ihr nämlich immer benachrichtigt, wenn ein neues Video kommt. Ein bisschen nachheizen noch. Weil ich als reicher YouTuber habe ja genug davon. Wir wärmen uns. Ich muss schon eine Wurst hier essen. Hier sind nur die Stöcker, ihr könnt euch auch noch eine Wurst warm machen. Ja, ihr wisst es. Ranhalten am besten am Feuer, die Wurst. Das machst du ja am besten. Echt? Ja. Und da steht drin mit der Skandal. YouTuber hat Geldschein verbrannt. So, was ist denn hier schon wieder los? Sonic hat schon wieder ein riesengroßes Loch gebuddelt. Hat sich schon wieder meinen Spaten ausgeliehen. Ich weiß schon wieder ja nicht, was hier los ist. Ja, da ist irgendwie so ein Schild drin. Mal schauen. Ein Schild ist da drin. Ja. Mal sehen, was drauf steht. Ja. So. Was ist das du?